Heute zeigen wir euch, wie ihr diese Herbstwindlichter ganz einfach nachmachen könnt. Ihr braucht dafür leere Gläser, Serviettenkleber und einen Pinsel, bunte Herbstblätter, eine Kordel und Teelichter. Als erstes müsst ihr darauf achten, dass die Gläser sauber und fettfrei sind, ansonsten halten die Blätter nicht ordentlich auf dem Glas. Das Laub sollte auch nicht allzu trocken sein, da es sonst brechen könnte. Befreit eure Blätter von den Stielen und pinselt das Glas stellenweise mit dem Kleber ein. Anschließend streicht ihr auch die Blätter ein und klebt sie auf das Glas. Dies macht ihr so lange, bis euch das Ergebnis gefällt. Ihr solltet dabei bedenken, umso mehr Blätter ihr beklebt, umso weniger Licht dringt später nach außen. Sobald alle Blätter auf dem Glas sind, könnt ihr noch eine Schicht Kleber darüber pinseln für besseren Halt. Danach könnt ihr das Glas für einige Stunden zum Trocknen stellen. Zum Schluss könnt ihr noch eine Kordel um das Windlicht binden und fertig ist eure Herbstdeko.